Yo, Mann, MC Wayne, das ist MC Smog. Ich wollte mich mal bedanken, dass du unter meine YouTube-Videos ein paar Comments dagelassen hast, dass du geschrieben hast, wie sehr du mich magst. Und ohne diese Comments hätte ich wahrscheinlich niemals deine Songs im Internet gefunden. Ich habe es aber gefunden und echt vielen Dank dafür. Es war echt eine große Bereicherung und ich bin echt beeindruckt von deinen Lines und deinen Skills und deiner Art zu rappen, weißt du? Und vor allen Dingen dein Instrumental wie im Westen hat mir echt gefallen. Und ich glaube, du kennst den Ausdruck mit seinen eigenen Waffen schlagen. Und deswegen habe ich einfach mal dein Instrumental genommen und ein paar Lines von mir drauf gedroppt. Und ich hoffe, du kannst trotzdem dein Instrumental mit deinem Track irgendwann rausbringen. So, wir brauchen auf jeden Fall mehr davon. Ich wünsche dir viel Glück mit all dem Beef, den du momentan hast. So, das ist dein MC Smog. Yeah, Mann. Wahnsinn. Ich finde dich großartig. Check das aus, Mann. Oh, yeah. Yeah, liebe MC Wayne, ich hoffe, du wirst den Tag hier nie vergessen. Der große MC Smog war auf dein Beat, dick am Rappen, aber ey, ich kann verstehen, wenn du dich freust. Doch ich halte dich echt für übergay wie AJ von den Backstreet Boys. Hör mal, Wayne, ich kenn dich nicht, was auch echt nicht schade ist. Doch ich höre in deinen Texten, dass du in der 6. Klasse bist. Du kannst einfach nicht rappen, nimm das mal als Wahrheit hin. Sonst wird's ein schlechtes Karma bringen, denn selbst der Dalai Lama nennt mich King der fiesen Punchlines. Das sollte dir bekannt sein, der dumme kleine Cappy-Träger. Battlen ist mein Standbein, Mann, es hat den Anschein. Schein, als wärst du geistig limitiert, yeah. Mag der mich jetzt oder battelt er mich? Hab ich nicht kapiert. Das hier ist kein Battle, das ist Lynch und Seeds. Ich ficke deine Kinderbeats, bist du Pisser, Lynches Kriegs. Du bist nur ein kranker Spast und könntest wie einen Konter fahren. Denn in ihrer Schwangerschaft nahm deine Mama Konter gar. Und ich hab ihr noch gesagt, ich fick dich bis du wund bist. Auch ohne Gummis wie am Start, du bist wohl kein Wunschkind, Mann. Sie hat dich nur rausgedrückt, angeguckt und ausgelacht. Dich dann auf den Müll gebracht, zum Abschied gab's einen Schau, du Spast. Eine Frage, Wayne, wieso nennst du dich MC? Wieso? Denn wenn du wirklich einer wärst, wärst du Dreckskind auf dem Beat. Egal ob du hast Halt, dann kommst du Dreckling aus dem Süd, Mann. Du Nutter wirst gebankt, bis dein Rektum auch geblüht. Du jonglierst mit Wörtern wie Veteranen ohne Arme, während deine arme Freundin auf die roten Tage wartet. Du wunderst dich wieso, doch die Antwort auf die große Frage sind Bananen mit rosa Schalen, die wir in der Hose tragen. Penen dick wie Oberarme, die wir in die Dose jagen. Gibt sie sogar Kosenamen, wie sie nur Franzosen haben. Eisenharte Eicheltürme, die sie gerne erweichen würde. Doch ich glaub, sie weiß natürlich, dass sie dabei reißen würde. Dreh dich hin, senk den Kopf und wart auf deinen Genickschuss, Mann. Du ekelst dich vom Rhythmus wie Franjo vorm Fiskus. Was du machst, ist Vandalismus, das ist alles du kein Hip-Hop. Und ich nehm dich auseinander wie Mechaniker, aber Kids doch genial wie Alfred Hitchcock. Schreib ich Stories, die sich reimen. Ich brauch nicht mal einen Notizblock, nein, ich brauch nur Free zu stylen. Und schon gehst du Pisser straight K.O. Scheiße, brennt hier lichterloh. Ich malträtier deinen miesen Flow wie ein Börsen Crash die Wiesen, Bro. Checkst du diesen Joke? Oder hat man dir nichts beigebracht? Dein Sperma führt zu Tod gebunden. Man nennt dich auch den Leichen. Sag, du bist niemals Vater. Ich hab Möhre, Gold und Weihrauch satt. Das ist harter Rap aus Nazareth. Mein Blut ist Weinersatz. Auf die Frage, was ist guter Rap, geb ich ne Antwort. Du verstehst die Frage nicht, das kommt mir doch bekannt vor, Mann. Schlag doch provokant vor, ihr disst mich dick und macht ne Band, die ihr passend dann benennt, die Schwuchtel und das halbe Hemd. Denkt doch, wenn ihr rappt, das sei fresh und auch besonders cool. Doch es schadet nur dem Ruf von allen deutschen Sonderschulen. Ich geb mich damit an, dass ich um Welten besser bin als ihr. Seid zwar rau im Umgang und doch lächerlich wie Löschpapier. Ihr meint, ihr könntet rappen, wir hören ja dem Istik so. Ihr meint, ihr könntet texten, doch jede Line im Griff ins Flow. Ihr denkt doch, ihr seid Rapper, doch ihr seid nur Kinder und Idioten, die in puncto Skills ein Durchblick haben wie Zwinkern in Zyklopen. Ich wüsste nicht, wer tighter ist, du auf deinen blöden Beats oder deine Mama, wenn im freien Kopf in ihre Möse schiebt. Das ist nichts Persönliches, du triffst nur Beat und Töne nicht. Ich bin nur ein Bösewicht und du bist nicht zu blöde, Bitch. Ich fick dich einfach ohne Grund, weil ich mir das leisten kann. Weil ich Punchline scheißen kann, weil ich das beweisen kann. Meine Fans, die fragen, wieso battlest du einen solchen Wurm? Ich will, dass du dich umbringst, Mann. Spring vom sieben Teufel zu und bevor ich diesen Beat hier und jetzt verlasse, Mann. Du bist observiert wie bei Lidl an der Kasse. Du hast hier einen Disc kassiert, ob ich's dabei belasse, liegt an dir. Nur an dir. Du Schwanzgesicht mit Kappe.